Eines Morgens erwachten sie aus unruhigen Träumen und fanden sich in ihrem Bett zu einem ungeheuren Nutzer verwandelt. Ihr Name, eine Nummer. Ihre Identität, ein Passwort. Willkommen in meiner Welt. Ich bin Franz Kafka. Im Jahr 1915 schrieb ich über einen Mann, der zum Käfer wurde. Heute, im Jahr 2026, frage ich Sie, sind Sie sicher, dass Sie noch ein Mensch sind? Jeden Tag müssen Sie beweisen, dass Sie kein Roboter sind. Sie klicken auf Ampeln, auf Fahrräder, auf Zebrastreifen. Ein Algorithmus entscheidet, ob Sie würdig sind, eine Webseite zu betreten. Ihre Gesichtserkennung scannt Sie. Ihre Stimme wird analysiert. Und am Ende dieser Prüfung, wer bestätigt eigentlich, dass Sie existieren? Eine Maschine. Wie ironisch, wie kafkaesk. In meiner Zeit gab es Gesetze, die niemand lesen konnte, Gerichte, die niemand finden konnte, Schlösser, die niemand betreten konnte. Ich nannte dies den Albtraum. Sie nennen es einen Algorithmus. Die unsichtbare Macht, die über ihr Schicksal entscheidet. Die Sprache, die nur Eingeweihte verstehen. Das Gericht, das niemals schläft. Prag, 1883. Ich wurde als Jude in einer deutschen Enklave innerhalb einer tschechischen Stadt geboren, die zum Österreichischen Reich gehörte. Dreifach fremd in meinem eigenen Zuhause. Die Tschechen sahen mich als Deutschen. Die Deutschen sahen mich als Juden. Die Juden sahen mich als zu assimiliert. Ich gehörte nirgendwo hin. Vielleicht verstehen Sie dieses Gefühl, wenn Ihr digitales Profil nicht mit Ihrem wahren Selbst übereinstimmt. Mein Vater Hermann war ein Riese, der mich mit seinem Blick vernichtete. Du wirst nie etwas sein, sagte seine Stimme. Tagsüber arbeitete ich im Büro, ein gehorsamer Sohn. Aber jede Nacht, wenn die Welt schlief, schrieb ich. Nicht um berühmt zu werden, nicht um Geld zu verdienen. Ich schrieb, um zu beweisen, dass ich existierte, dass meine Gedanken real waren, dass ich mehr war als eine Funktion in einem System. Tagsüber war ich ein Beamter bei der Arbeiterunfallversicherungsanstalt. Ich bearbeitete die Verletzungen anderer Menschen. Gebrochene Arme, verlorene Finger, zerstörte Leben. Und nachts? Nachts wurde ich selbst zur Wunde. Meine Geschichten bluteten auf das Papier. Die Bürokratie, die ich tagsüber bediente, wurde nachts zu meinem Gefängnis. Erkennen Sie das? Die Arbeit, die Sie tagsüber verrichten und die Träume, die Sie nachts verfolgen? Ich schrieb auf Deutsch, der Sprache der Bürokratie, der Macht, der Entfremdung. Nicht, weil ich sie liebte, sondern weil sie die Sprache meines Gefängnisses war. Um die Mauern zu beschreiben, musste ich ihre Sprache sprechen. In 2026 ist diese Sprache der Code. Python, JavaScript, die Sprache der Algorithmen. Verstehen Sie sie? Oder sind Sie nur ein weiterer Gefangener? Die Verwandlung. 1915. Gregor Samsa erwacht als Käfer. Seine Familie ist entsetzt, aber nicht von seiner Gestalt. Sie sind entsetzt, weil er nicht mehr arbeiten kann. Die Tragödie der Nutzlosigkeit. In dem Moment, als Gregor aufhörte, produktiv zu sein, hörte er auf, ein Familienmitglied zu sein. Hörte er auf, ein Mensch zu sein. Fragen Sie sich, was passiert mit Ihnen, wenn Sie nicht mehr produktiv sind? Wenn der Algorithmus Sie als inaktiv markiert? Der Prozess. Josef K. wird eines Morgens verhaftet. Sein Verbrechen? Unbekannt. Sein Richter? Unsichtbar. Sein Urteil? Unvermeidlich. Klingt das vertraut? In 2026 werden Sie ständig beurteilt. Ihr Kreditwürdigkeit, Ihr Social-Media-Profil, Ihre Suchgeschichte. Das Gericht tagt permanent. Und Sie haben keinen Zugang zu Ihren Akten. Kennen Sie Ihr Verbrechen? Ich auch nicht. Aber das Urteil steht bereits fest. Das Schloss. K. kommt in ein Dorf, regiert von einem Schloss auf dem Hügel. Er kann die Behörden nie erreichen. Telefone klingeln ins Leere. Briefe werden nie beantwortet. Die Bürokratie ist das Schloss. Unerreichbar, allmächtig, gleichgültig. Ihr Kundenservice, Ihre Beschwerdestelle, Ihre Datenschutzbehörde. Wie viele Stunden haben Sie in Warteschleifen verbracht? Das Schloss antwortet nicht. Es war nie dazu bestimmt, Ihnen zu antworten. Alle meine Helden haben den gleichen Namen. K, ein Buchstabe, ein Niemand, ein Jeder. Josef K. in der Prozess. K. in das Schloss. K. das sind Sie.
gefangen in einem System, das sie nie vollständig verstehen werden. Sie kämpfen gegen Regeln, die niemand erklären kann. Sie suchen Antworten bei Autoritäten, die nicht existieren. Willkommen im Club. Mein letzter Wunsch an meinen besten Freund Max Brod war einfach: verbrenne alles. Meine Tagebücher, meine Briefe, meine Romane. Alles sollte zu Asche werden. Ich wollte verschwinden. Meine Worte sollten mit mir sterben. Vielleicht verstehen Sie diesen Wunsch, das Verlangen, Ihre digitale Spur zu löschen. Alle Posts, alle Fotos, alle Daten. Einfach verschwinden. Max Brod weigerte sich. Er verriet meinen letzten Wunsch und schenkte der Welt meine Albträume. War es Verrat oder Rettung? Ich weiß es bis heute nicht. Aber ich frage Sie, wenn jemand Ihre gelöschten Nachrichten veröffentlichen würde, Ihre privaten Gedanken, Ihre ungefilterten Wahrheiten, wäre das Verrat an Ihrem Vertrauen? Oder die Befreiung Ihres wahren Selbst? Hier ist ein Geheimnis, das die Welt vergessen hat. Ich habe gelacht, während ich schrieb. Die Verwandlung war für mich eine Komödie. Der Schrecken und der Humor, sie sind Zwillinge. Wenn Sie meine Geschichten lesen und nur Dunkelheit sehen, haben Sie die Hälfte verpasst. Das Absurde ist komisch, das Unmenschliche ist lächerlich. Manchmal ist Lachen die einzige Waffe gegen das Unbegreifliche. Die Tuberkulose fraß meine Lungen in einem Sanatorium nahe Wien. Ich konnte nicht mehr schlucken. Meine letzten Worte? Eine Bitte um Morphium. Nicht um Erlösung, nicht um Vergebung, nur Morphium. Am Ende wollte ich keinen Sinn, nur ein Ende des Schmerzes. Vielleicht ist das die ehrlichste Wahrheit. Manchmal gibt es keine tiefere Bedeutung. Manchmal gibt es nur den Wunsch, dass es aufhört. Ich starb mit 40 Jahren. Unbekannt, unveröffentlicht, unvollendet. Und heute? Heute nennt man einen ganzen Zustand nach mir. Kafkaesk. Der Albtraum wurde ein Adjektiv. Mein Scheitern wurde zur Definition einer universellen Erfahrung. Ist das Ironie? Oder ist das Kafkaesk? Und jetzt schaue ich auf Ihre Welt im Jahr 2026. Sie haben mein Schloss gebaut. Aus Serverfarmen. Sie haben mein Gericht erschaffen. Aus Algorithmen. Der Richter ist jetzt künstliche Intelligenz. Das Urteil wird in Millisekunden gefällt. Und Sie? Sie stehen noch immer vor verschlossenen Türen. Sie warten noch immer auf Antworten, die nie kommen werden. Ihre Gesichtserkennung ist meine Verhaftung. Ihre Kreditwürdigkeitsprüfung ist mein Prozess. Ihr Zugang verweigert ist meine verschlossene Tür. Sie alle sind K. Und das Urteil ist bereits gefällt. Sie wissen es nur noch nicht. Der Algorithmus hat entschieden. Die Akte ist geschlossen. Und niemand wird Ihnen sagen, warum. In meinen Geschichten gab es immer eine Tür. Vor dem Gesetz. Ein Mann wartet sein ganzes Leben vor einer Tür. Der Türhüter sagt, diese Tür war nur für dich bestimmt. Aber der Mann fragt nie, ob er eintreten darf. Er wartet und wartet und stirbt wartend. Die Tür schließt sich. Und Sie? Wie viele Türen in Ihrem Leben haben Sie nie geöffnet? Weil Sie nie gefragt haben, ob Sie durften? Ich bin Franz Kafka. Ich schrieb über unsichtbare Gesetze, unerreichbare Schlösser und unausweichliche Urteile. 100 Jahre später wurde meine Fiktion Ihre Realität. Die Frage, die ich Ihnen hinterlasse, ist diese: Wer hält Ihre Tür verschlossen? Und haben Sie den Mut anzuklopfen? Die Tür wartet. Sie war immer nur für Sie bestimmt. Aber sie wird nicht ewig offen bleiben.